Mitenand. Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Chuchichäschtli TV. Heute spielen wir das Spiel Stadt, Land, Fluss. Und wir haben so schöne Tabellen dafür gemacht. Ich muss die gerade mal suchen. Und die Kategorien sind da. Zuerst Todesursache, Dann darf im Chuchichäschtli niemals fehlen. Dann ein Titel für ein Porno Ein Kosename. Oder eine Naturkatastrophe. Gut, dann würde ich sagen, starten wir jetzt mal. A, Stopp. D. Wie langsam bist du? Meh. Okay, warte. Was sind wir jetzt? D. D, okay. D. Achtung, fertig, los. Fertig. Also, Todesursache habe ich Diabetes. Ich habe nicht. Okay, also ich denke, also übrigens, es ist immer so, wenn man das Gleiche hat, kriegt man einen Punkt, wenn man allein das hat, kriegt man zwei Punkte und wenn es scheiße ist oder man nichts hat, kriegt man null Punkte. Wir sagen, das sind zwei Punkte. Okay, darf ich kochen, kannst du nicht fehlen, Datteln. Das ist. Wir haben da drin noch nie Datteln gehabt. Ja und? Was haben wir Das da macht drin? keinen Sinn. Wir haben ja gar nichts da drin. Dann schreibe ich das nächste Mal. Ja? Also, zeig mir. Okay, gut, dann Pornotitel ist der größte. Ist auch gut, oder? Ja. Gut, dann Kosename habe ich Titel. Ich habe Dummkopf. Hey, das ist ja voll gemein. Hey, ja und? Ja, das ist ja nicht die Idee. Ein Kosename ist so. Doch. Oh, Schnickeli! Ah, Dummköpfli! Nein. Okay. Ich krieg zwei Punkte. Ein. Und wenn so halb scheiße ist, kann man auch einfach. Okay, gut. Dann Naturkatastrophe habe ich die größte Überschwemmung. Ich habe Tsunami, aber mit DS geschrieben. Also das gibt keinen Punkt. Ich finde, das gibt einen Punkt. Oder nein, ich mache mal einen Punkt. Und ich auch einen Punkt. Das ist gut. Okay. Also ich habe die größte Überschwemmung, weil D hat ist ja mit D. Also. Okay, wir sagen dann am Schluss, wie viele Punkte wir haben. Dann sehen wir gerade schon, wer gewonnen hat. Okay, gut. Nächstes. A. Stopp. G. Okay, mein Pornotitel ist extrem komisch. Stopp! Ich kann noch kurz was fertig schreiben. Ja. Also, ich habe. Was hast du bei Todesursache? Globuli Überdosis. Du weißt jetzt sogar, was Globuli ist. Ich habe Gorilla-Biss. Weil es gibt Das eine gibt's Infektion und dann auch sterben. Ah. Wie darf ich in der Küche Restfehlen habe ich Gurken? Ich habe Gummisachen, also Oh. Gummibärli und so. Ja. Okay, zwei Punkte. Gurken? Ja, du wärst mit Datteln, also komme ich jetzt mit Gurken. Ja, das ist ja nicht lustig. Okay, Pornotitel. German Woman Racing Fan. Ich habe ganz lange Sachen mit 4a. Zwei Punkte, oder? Also ich weiß nicht, ob die Zeit. Ich habe Kosenamen Guetzli. Nein! Ah, das ist immer einen Punkt. Und was hast du bei Naturkatastrophen? Grosses Erdbeben. Ich habe Grünlawinen. Ja, okay, es gibt bei mir nur einen Punkt, aber bei dir zwei. Irgendetwas hat er den hergekriegt. Okay, gut. Stopp! Ich habe einen Schlaf. Du brauchst viel zu viel Platz. Du hast ja nachher keinen Platz mehr. Ah. Stopp! N. Ich habe das ganze Alphabet schon mal durchgemacht. Okay. Stopp! Ah, ich Hey, wie habe langsam zwei. bist du? Okay, also Todesursache habe Ich ich. habe einen natteren Biss. Ich kann. Ey, du machst genau das Gleiche wie ich vorher! Was? Ja, Gorilla bis natterer Biss. Also Ja. ich habe Nerven zerstört. Das. Okay, darf ich im Küchenkasten fehlen? Nicht! Notfallgummibärli. Ja, nichts darf fehlen. Gut. Zwei Punkte. Was hast du über Ah, hast du nicht mehr. Also niemand kann so gut wie ich. Deine sind immer voll unrealistisch. Ja was, ist voll gut. Dann Größe nochmal habe ich ein Nasenbärli. Und bei Naturkatastrophe habe ich ein Nachbeben. Ja, Das ist voll gut. Ah, Stopp. Ja, ich vergessen zu machen. Ich habe gewusst, das passiert nicht. Okay, A, Stopp. L. Stopp. Okay. Nur dazu Sachen habe ich Lawinen. Ich kann Lasso zu eng. Weißt du, wieso wo mir Lasso eingefangen wurde und dann ist so zu eng gewesen. Und mich erstickt und so. Okay, also der Küche kannst du nicht fehlen. Leim. Leere. Hä? Wenn nicht. Das gibt null Punkte. Wir haben Leere da drin und das darf nicht fehlen. Es braucht leeren Platz. Ein Punkt dann halt. Okay, Pornotitel. Low Quality Porno. Ich habe Lutschowal. Okay, Ich habe Lolli als Kosename. Ich habe Liebste. Das ist viel herziger. Als Naturkatastrophe habe ich nur mal Lawinen. Ich habe auch Lawinen, aber Lava-Lawine. Oh, ist das nicht geil? Ah. Stopp. J. Nein. Nein. Stopp. Okay, was hast du mit oder so Sache? Ich habe Japan-Messerschnittinfektion. Ich habe Jaguar, aber nicht der Jaguar, sondern vom Jaguar überfahren. Okay, ist gut dann. Ich habe Nein, in Küche darf nicht fehlen Jaskader, damit ich dich nerven kann. Ich habe Jagdgewehr. Nein, sorry, aber Doch. das geht nicht. Und was ist denn das da? Das ist nicht im Küchenkästchen, aber nein. Das ist erstens nicht im Küchenkästchen, zweitens ist das ein Spielzeuggewehr Ist egal. und auch kein Jagdgewehr. Das Ein gibt Punkt. ein Okay. Maximal. Pornotitel. James hat den längsten. Okay, Kosename? Ich habe Jasskumpel. Weil das ist ja eigentlich, wenn du einen Jasskollegen hast, ist das ja eigentlich ein Kosename, den du für ihn hast. Also ich habe Juli Käferling. Okay, was ist die Naturkatastrophe? Leider nicht. Also ich habe Janus Türe und zwar Janus ist der griechische Gott von den Entscheidungen und das heißt, es sind so zwei Türen und halt in der einen ist dahinter Naturkatastrophe und hinter der anderen nicht. Das heißt, es ist eine Naturkatastrophe, ist gut, hä? Jetzt kommen wir mal zum letzten. A. Stopp. U. Haben wir schon gehabt? Nein, okay. Nein. Stopp! Stopp! Ja! Also. Ich kann noch ein bisschen das Egli machen. Was? Ich kann noch ein bisschen das Egli machen. Okay. Todesursache habe ich Untergrundmafia. Ich kann Unfall mit Motorsäge. Denn im Küchenkästchen darf nicht fehlen, habe ich Ukulele. Die steht dort hinten. Nein, es gibt auch einen Punkt für mein Gewehr da. Also, ich habe Unterhaltungsgegenstände. Das gibt nur einen Punkt. Nein. Das ist zu weit. Ja, dann schreibe ich das nächste Mal. Ja und? Also, was hast du beim Vordertitel? Unterhosenparty und dann. Ah, ich habe. Uiuiui, was war denn das? Kosename habe ich leider nicht. Ich habe einen sehr dummen Unterhösli. Was mit diesen Unterhosen? Was hast du gewesen? Also, Und okay. Naturkatastrophe? habe ich ein Ukulele-Konzert von dir. Hallo, das ist voll gut. Ich habe unterirdische Gasexplosion. Zwei Punkte. Okay, gut. 1, 2, 3. 8.403.392. Oh, Scheisse. Eigentlich sind es 38, aber egal. Oh, ich habe gewonnen! Huhuhuhu. Das war mit Stadt, Land, Fluss. Wenn ihr noch einen zweiten Teil gesehen wollt, lasst ein Like da. Ciao zusammen. Mal synchron.